Der jährige Fisch, der war auf dem Lust der Hornkiesfisch. Da hat er ordentlich Schwein gebackt und Hornkies gegessen. Brot und Wurst bis oben zu statt in der Bäm. Dann noch dann schiebt er seelisch wieder heim. Und hat soll all die soll ja nicht brummen, 2 Dutzend Hornkies mitgenommen. Von denen Gehle Haus gemacht und Wäsche wurden angelacht, die nimmt er mit sich immer Pickel. Doch Hornkies, oh, die Hen halt der Schmeckel, die Sakrament kannst du nicht verstecken. Die kannst in 17 Dutte wickeln, die brauchen Platz. Die wollen ihr Recht und wollen sie stinken, allein so ein Schmeckel. Mit denen schiebt der Jarek im Schritt und nimmt so wild die Duft halt mit. Am Bahnhof steigt der Seele scheu und nimmt so ein Pickel 8 mit 9. Der Zug war voll, der Jarek nicht letzt und legt so ein Pickel nur ins Netz. Und dort im warmen Unbewacht haben sich die Hornkies breit gemacht. Es wird nicht lang in der Bo, schon fangt er jetzt der Schnufflo. Der zweite schnuffelt und der dritte, der vierte und fünfte schnuffelt mit. Und einer kreist, ihr Leid, mich stinkt, ich mein, in unserem Kuppi stinkt. Gewitter kreist der Anne mit, man wähnt dahin wie ein Katzendreck. Nee, sagt er, das halt doch kein Teufel aus. Der Zug hat grad halt eher nix wie naus und noch 3 andere hinten hoch. Was war das für die Leider bloch, bis die Anne plötzlich gefunden. Die anderen 2 haben sich noch besungen, aber der Hund ist drüber, der hat gewonnen. Denn auf der nächsten Station sind die dann 8 noch naus. Und der Jarek, der ist jetzt auch im Haus. Die paar Käs kann ich nicht schrauben. Er legt auf die Bank sich und durchschlug. Und wie dann London komme ich, oh, da war auf dem Bohrsteiger arge Krieg. Ein getriegener Getränk in der wilde Menschenmenge. Beim Jarek war's Kuppi aufgerissen, Pick und Koffer reingeschmissen. Und einer kreist, oh, nix wie rein, das langt noch für der ganz Verein. Man rief doch her, so ist noch Platz. Er nuff ins Kuppi mit einem Satz und noch 4 andere hinten hoch. Zum Glück kommt der Erste dann schon zurück. Ach Gott, seht ihr, der Mann ist gestorben. Der liegt schon lang, der riecht verdorben. Da schnauft ja noch, macht doch kein Busse, hat sich in andere Heere lassen. Der Mann ist tot, seht da der Erste, die ruf und riecht, wenn du nicht hörst. Mehr lang, das seht ihr für den Spaß, ich zahl noch für erster Glas. Dann ist er dabei abgezogen. Da ist nicht geglaubt, kommt Ruf gekrochen, hat mit der Nase voll sich gelabt, aber dann ist er fort und hat geglaubt. Noch 3 andere haben es probiert, doch alle sind sie redariert und lassen uns ein Jahr gelehrt. Das Solo fahrt bis Gott dran stehen. Dort steigt das seelisch wieder aus und nimmt natürlich sein Pegel ab mit hinaus. Nix wie heim da zu seiner Alte, doch die hatten ängstlich von sich, Alte. Oh Jesus, Jarek, hört man so lalle, ah, du bist doch nicht ins Pool gefallen. Nee, sieht der Jarek ganz aufgebracht, Hornkies hab ich mitgebracht, Hornkies und der Allerbisch, direkt vom Lust der Hornkies. Wann die auch stinken, oh, die sind feu, und die schmecken auch gut zu Pelzerwoi. Und die Moral von der Geschichte, wann du auch auf Käse abbist, ich sag, er hat geschmeckelt, wie man weiß. Drum allein geht mit Käse nicht auf die Reise.